Ich zeige dir, wie du dein Acros Flat Pedal servicest und beschädigte Teile austauschen kannst. Hi, ich bin Marian von Acros. In diesem Video zeige ich dir, wie du das Flat Pedal zerlegst und wieder zusammenbaust. Alle Links für die Ersatzteile findest du in der Videobeschreibung. Und wenn du nicht weißt, wie du deine Pedale demontierst oder montierst, dann schau doch einfach in diesem Video vorbei. Für den Service benötigst du einen 6er und 2er Imbusschlüssel, eine 8er Nuss, die passenden Ersatzteile, Montagefett und Reinigungsequipment. In unserem Webshop bieten wir 3 verschiedene Service-Kits an. Zum einen das Achs-Kit, dann die Locking Plate mit den Sicherungsschrauben und das Lagerset. Wir beginnen mit dem linken Pedal. Du erkennst es an der Kerbe, die an der Achse vorhanden ist. Im ersten Schritt lösen wir die Sicherungsschrauben der Locking Plate mit einem 2er Imbus. Sind die Sicherungsschrauben gelöst, kannst du die Locking Plate vom Pedalkörper abheben, drehst sie dann um 90 Grad, setzt sie wieder auf die Achse und löst dann das Achspaket, indem du nach links drehst, aus dem Pedalkörper. Ist alles gereinigt, setzt du den 6er Imbus in der Achse an und drehst dann die Mutter nach links auf. Ist die Mutter gelöst, kannst du die beiden Kugellager entfernen, dann die Gleitlagerbuchse mit der Locking Plate, den Gummiring und die Dichtung nach außen an der Achse. Sind alle Bauteile vom Schmutz und Fett befreit, kannst du gegebenenfalls beschädigte Bauteile austauschen. Der Zusammenbau startet mit dem Fetten der Achse. Anschließend steckst du die Dichtung auf die Pedalachse, dann den Gummiring. Danach folgt die Gleitlagerbuchse mit der Locking Plate, die beiden Kugellager und das ganze System wird mit der 8er Mutter verschlossen. Jetzt nehmen wir den Pedalkörper und schrauben das Achspaket nach rechts in den Pedalkörper hinein. Die Achse ist vollständig verschraubt, wenn die Locking Plate am Pedalkörper anliegt. Ist die Locking Plate, wie in unserem Fall, um ungefähr 90 Grad verdreht, können wir sie von der Pedalachse abheben, ausrichten und dann die Locking Plate minimal fester drehen, damit die Löcher für die Sicherungsschrauben in der Flucht sind. Unsere Locking Plate ist so konstruiert, dass sie bei zu viel Drehmoment überspringen kann. Das ist aber kein Problem, du kannst die Locking Plate dann erneut ausrichten und die Achse damit fixieren. Im letzten Schritt montieren wir noch die Sicherungsschrauben. Diese werden mit ungefähr 0,5 Newtonmeter und Loctite in den Pedalkörper eingedreht. Das linke Pedal ist nun fertig geserviced und jetzt beginnen wir mit dem rechten Pedalkörper. Im ersten Schritt lösen wir ebenfalls die beiden Sicherungsschrauben für die Locking Plate. Dann heben wir die Locking Plate vom Pedalkörper ab, drehen sie um 90 Grad, setzen sie wieder auf und drehen die Achse dann nach rechts auf. Ist die Achse gereinigt, setzen wir den 6er Imbusschlüssel an und drehen die Mutter dann nach rechts auf. Jetzt können wir, wie auch schon beim linken Pedal, alle Bauteile von der Pedalachse ziehen. Sind alle Bauteile vom Schmutz und Fett befreit, kannst du die defekten Teile austauschen, die Achse dann neu einfetten und alles in umgekehrter Reihenfolge wieder zusammenbauen.
Jetzt nimmst du das Achspaket, steckst den 6er Imbus in die Achse und ziehst die Mutter links herum handfest an. Jetzt wird das Achspaket nach links in den Pedalkörper verschraubt. Achte darauf, dass die Locking Plate plan am Pedalkörper anliegt und arretiere sie anschließend, sodass die Löcher der Sicherungsschrauben mit der Locking Plate ineinander fluchten. Ziehe die Sicherungsschrauben mit 0,5 Newtonmeter an. Bevor du das Pedal wieder am Bike montierst, empfehlen wir dir, die Achsgewinde einzufetten, und wenn du das Pedal in Action sehen willst, dann klick hier.